Lebenslänglich. SCB geht unter die Haut. 24-7. Ich bin sicher ein riesen SCB-Fan und für mich ist es ein riesen Stolz, hier mit dem SCB zu spielen. Für mich deutet SCB lebenslänglich von klein auf das erste Mal am Stadion, wo mein Vater vor Jahren mitgenommen hat. Seit dann immer ein Abi und es ist echt Leidenschaft. Es ist jedes Wochenende die Freude, wenn ein Match ist. Die Playoffs umso mehr und man fiebert mit wie ein Familienmitglied.